Angeblich unterhielt die Division eine Black-Ops-Abteilung. Lennox war einer von ihnen. Natürlich nicht offiziell. Ich soll Ihnen glauben, dass eine Terrorzelle für uns gearbeitet hat? Glauben Sie, was Sie wollen. Lennox taucht in keinen Akten auf. Es gibt also keine Beweise. Sehr praktisch. Lennox war für den Anschlag im Kongo verantwortlich und auch für die Philippinen. Er war ein professioneller Auftragsterrorist. Lennox hatte alles im Griff. Ein Ablenkungsmanöver hier, eine Intrige dort und schon geriet die Lage außer Kontrolle. Dann passierten die ersten Fehler. Teure, blutige Fehler. Also hat die Division beschlossen, ihn abzuservieren. Das sollte Miami erledigen. Lennox hat sie alle erledigt, ohne mit der Wimper zu zucken. Danach war alles anders. Und was hat sie Ihnen noch erzählt? Lennox war der meistgesuchte Mann der CIA. Er hatte zwar einen neuen Namen und ein neues Profil, aber er war es. Der meistgesuchte Terrorist der Welt war einer von uns. Und Sie haben ihr geglaubt? Ja, warum nicht? Was war Ihre Aufgabe beim nächsten Einsatz? Die Zerstörung einer als Stahlwerk getarnten Waffenfabrik. Die Division hatte die Idee, wenigstens die Aktivitäten von Seventh Wave zu stören. Da aber ein regulärer Angriff als zu gefährlich und politisch brisant eingestuft wurde, haben sie McCarvers Team angeheuert. Für diesen Job hätte sich bestimmt kein Mensch freiwillig gemeldet. 3, hier ist 2-1. Kommen Sie zum Hauptgebäude. У нас гости! Стой здесь! Снять их! Открытие! Двигайся вперёд! Выдвигаемся! Открываем огонь! Подтянулись справа! На выход! Подтянулись справа! Сопровождаем цель! Держим позиции! Hier 2-1. Sehen Sie Rauch oder Schornsteine? Roger, 4. Sie sind nicht in Position, hören Sie? Sie nähern sich einem Minenfeld. Sie haben keine Zeit, es zu umgehen. Rücken Sie weiter vor und achten Sie auf Stolperdrähte. Приготовиться! Погнали! Прикрой меня, атакую! Мы рядом! Тут рядом! Как хорошо! Граната! Они на мне повисли! Вижу! Всё понял! Стой! прицеле! В подходе! Укрыться! Achtung, aufpassen! Feind in Deckung. Ich hab ihn. Feuere! Целься! Поехали! Идут! Контакт утерян. Воздух! Отбой! Беру на себя! Заряжаю! У нас огонь! Никаких признаков. Упали! Прячемся! Hier 2-1, habe kein freies Schussfeld. Ich wiederhole, habe kein freies Schussfeld. Ich kann Ihnen keinen Feuerschutz geben. Over. Двигаемся! Приготовиться! Уверен! Vier, hier 2-1. Ziel verkabeln. Wir sind spät dran. Sprengen Sie die Ausrüstung und verschwinden Sie da. Out. Так, выдвигаемся. 2-1, habe Sichtkontakt, 12 Uhr. Атакую! Я вошёл в контакт! Атакуем! Не останавливаться! Леша у него! Есть контакт! Noch drei. Kümmern Sie sich um die Schalttafeln. Целься! Поехали! Рванёт!